Gesang an die Stadt von Maria-Luise Weismann Du brachst im schönen Leib der Landschaft auf, Wie eine Eiterbeule aufbricht, Brachst du auf in den Tag Und liegst du gleißend nun unter den Sternen nachts. Nun gehen alle großen Straßen zu dir hin, Zu dir die Mühsalstraßen, Staubbedeckt, die Eisenadern Und die unsichtbaren Straßen der Luft Spannen sich nach dir hin. Und alle großen Ströme münden in dich ein, In dich die breiten, breiten Ströme Blut, Die Ströme Lust, die Ströme Schmerz, Es stürzen zu dir die tausendfachen Ströme Tod. Dass, wer in dich trieb, Wirbel, Sieht zurück und sieht nur Weg, Sieht noch in Kindheitsjahren Von Kindheitsdrachen sehnsuchtsvoll befahren, Nach dir ein ziellos reines Blau. Und bei einer Frau von Kindheit zu sehen, ich habe ihn mit einen größeren Lübken vor, ich habe ihn mit einem langen Schmerz, Sieht noch in der Frau, Sieht noch in die Frau. Untertitelung des ZDF, 2020